Oh Gott, hat sie sich erschrocken. Guck doch mal. Das war ein Fenster. Guck doch mal hierher. Komm her. Komm her. Also, ja, guck mal. Hey, guck mal. Ach, du kommst schon wieder, ne? Oh, so schlimm war es nicht, ne? So schlimm war es gar nicht. Hey, guck. Ist sie schön, ne? Oh, ist die süß.